Ruhe und Ausgeglichenheit, Entspannung, keine Störung von außen, gut geschlafen, ausgeruht. All diese ganzen Eigenschaften sind perfekt für meinen Test. Sollte ich langsam beginnen? Schauen wir mal, wo uns die Reise hinführt. Und vorher tanke ich noch ein bisschen Sonne. Ja, liebe Leute, da bin ich jetzt wieder frisch entspannt aus dem Garten zurück. Hier Haare sind gekämmt, die Brille ist geputzt und auf. Ich kann also auch alles, was nah ist, diesmal erkennen. Das ist schon mal eine schöne Voraussetzung für das Video, was ich jetzt machen wollte. Es ist nämlich mein erstes Technikvideo. Ich habe ja irgendwie mal mein Setup mehr oder weniger so mal Larifari-mäßig hier gezeigt. Und da bin ich auch so ein bisschen durchgehuscht so, und durch die zahlreichen Gespräche mit der Community und irgendwie sowas stellt man natürlich immer wieder fest, naja, also ich habe ja eigentlich nie großartig was investiert, muss ich mal ganz ehrlich sagen. Das ist mir alles irgendwie so ins Haus geflogen, ob das nun meine Verstärker sind oder meine Lautsprecherboxen, der Plattenspieler, mehr oder weniger alles reingeflattert hier. Ich habe nie großartig jetzt irgendwie Tausender in die Hände nehmen müssen und habe jetzt irgendwie hier in meinem Setup investiert. Mein ganzes Leben begleitet mich Musik und es war auch immer irgendwie da und immer so, dass ich das gut hören kann nach meinem Empfinden. Ich muss dazu sagen, ich habe noch nie in einer Standard-Mietwohnung gewohnt, außer da war ich glaube ich 17 oder irgendwie mit Nachbarn oder so. Ich habe immer so gewohnt gehabt, dass ich das, was ich am meisten liebe, nämlich laute Musik, ob nun selbst gemacht oder über die Anlage, für mich machen und nutzen kann. Und genau so ist es auch irgendwie oder so. Dementsprechend habe ich wirklich meine Ohren auch leiden lassen über die ganzen Jahrzehnte und bin eigentlich, was das angeht, mit lauter und auch, finde ich, guter Musik eigentlich mehr oder weniger verwurzelt und bilde mir auch ein, dass ich auch zumindest irgendwie ansatzweise ein Urteil mir erlauben kann. Nun hat sich ja dieses High-End-Ding da irgendwie eingeschlichen und man hört natürlich immer zu, was die anderen Leute so erzählen und es ist natürlich interessant und auch bei mir klopft im Hinterkopf immer so der kleine Mann, der und denkt so, na, da ist noch ein bisschen mehr, lieber Guido, schau dir es doch zumindest mal an. Und ich habe mich auch immer ein bisschen davor geweigert, weil ich auch ganz ehrlich gesagt ein bisschen Angst davor habe, dass ich jetzt feststelle, Mann, da ist ja noch einiges mehr, von dem ich jetzt mehr oder weniger nichts wusste, würde ich nicht sagen, aber zumindest nicht an mich habe rankommen lassen. Nichtsdestotrotz möchte ich es jetzt ganz einfach echt mal wissen. Und aus diesem Grunde habe ich mich mal beworben, sage ich mal irgendwie so. Und mir ist was ins Haus geflattert, worüber ich mich sehr freue. 2 Gerätschaften, mit denen ich mich beschäftigen wollte. Oder auch werde. Und das werdet ihr in diesem Video auch ein bisschen verfolgen. Ich werde dieses Video ausnahmsweise mal entgegen meinen Normalitäten schneiden. Also wirklich schneiden. Sprich immer wieder Cuts machen und mich ganz kurz belesen, was ich da irgendwie habe, um diesmal nicht irgendwie einen Scheiß daher zu sülzen, sondern einfach auch wirklich mal ein bisschen professionell meine Geräte zu benennen, die so da sind und was ich so gemacht habe oder was ich so tun werde und wie für mich das Ergebnis ist. Das heißt, ich werde dieses kleine Wohnzimmer hier auch in einen kleinen Hörraum umwandeln. Ich habe jetzt wirklich nichts hier großartig verändert. Also ich mache es jetzt nicht so, dass ich jetzt Absorber an die Decke klebe oder die ganzen Schränke leer räume, weil da irgendwie die Alkflaschen oder die Kaffeetassen clearen oder irgendwie so. Das mache ich alles irgendwie nicht. Ich werde jetzt auch nicht auf Lautstärke gehen oder so. Das, was ich machen werde, ich werde hier mein Zoom H2N oder wie das Ding heißt, das ist so ein Stereo-Mikrofon. Eigentlich kann ich nochmal zeigen auch nachher oder so, hier hinstellen, nochmal für die normale Abhörer, habe natürlich irgendwie auch das Mikrofon von der Kamera, also wirklich nichts Besonderes, dass man da sich wirklich nachher nachteilig im Nachhinein ein Urteil darüber bilden kann, aber für mich auch nochmal ganz kurz zum Vergleich, zum Nachhören, weil das, was man so macht,
wenn man Gerätschaften austestet, ist ja sehr, sehr schwierig. Und ich habe natürlich auch eine begrenzte Zeit. Das heißt nicht, dass man mir gesagt hat, ich muss das Gerät jetzt innerhalb einer Woche zurückschicken oder so. Aber ich möchte es natürlich gerne machen, weil das ist natürlich auch immer ein Aufwand. Das wisst ihr selber, die das solche Sachen machen, auch allerbesten. Ich bewundere auch so Leute wie Pete und Co., die ja immer wieder neue Sachen sich irgendwo hinstellen, aufbauen und so. Ey, das ist wirklich eine Mordsarbeit und bringt auch eine Menge Unruhe mit rein. Und in dieser ganzen Zeit kann ich weder selbst was machen oder sonst irgendwie sowas. Und also egal, ich will jetzt auch nicht klagen, sondern letztendlich wollte ich noch mal ganz kurz erklären, wo die Reise ungefähr für mich jetzt hingeht. Also es gibt immer kleine Schnitte und dann werde ich euch ein bisschen was erzählen und was dazu zeigen. Was ich hier jetzt einfach nur mal vorab ganz schnell gemacht habe, weil ich habe, das kann ich da mal zeigen, 2 neue Gerätschaften da. Ich habe mir mal Kabel gekauft von InAcoustic. Ja, ein Fuffi, die Cinch-Kabel. Unglaublich, aber wahr. Ne, habe ich mir mal eben 2 Paar gekauft, um das hinten nochmal neu zu verkabeln, mehr oder weniger. Das heißt, ich habe einmal vom Verstärker zur Endstufe ein schönes, fettes Cinch und natürlich auch nochmal vom CD-Player zum Verstärker. Vom Plattenspieler, da ist eh schon irgendwie ein vernünftiges Kabel dran, könnte man wahrscheinlich auch mal irgendwann erneuern oder sowas. Und Lautsprecherkabel habe ich auch, glaube ich, relativ gute mal irgendwie geschenkt bekommen. Die kosteten auch mal irgendwann, keine Ahnung, ein Huni oder so. Das war damals schon für mich, wo ich dachte, okay, ich würde mir nie ein Kabel für 100 € kaufen. Deswegen gab es das ein bisschen günstiger für mich und das habe ich auch schon lange dran. Ich habe aber tatsächlich, wie gesagt, jetzt einmal für ein Fuffi das Pärchen, also ein Paar Strippen rechts, links Cinch, 49 noch was, habe ich jetzt 2 Päcken von gekauft, also da war der Hund jetzt schon drin, nur für die Cinch-Kabel. Und ich habe mir einen Netzfiltersteckerleiste, eine Netzfiltersteckerleiste, so heißt das ganze Ding. Ich kann es noch einmal einblenden, nichts Großartiges, die gibt es auch natürlich in Preiskategorien jenseits von Gut und Böse. Das Ding hat einen 50er gekostet, macht wahrscheinlich jetzt ein bisschen was oder so. Ich habe keine genaue Ahnung, ich habe auch keine großen Störungen meines Erachtens gehabt, aber ich dachte mir, okay, ich habe eh nur eine ganz normale blöde Steckdosenleiste dahinter, dann kann ich jetzt auch mal einmal für einen Fuffi eine Netzfilter-Steckerleiste da kaufen. Die habe ich mir auch gekauft. So, das sind die neuen Sachen, die ich habe und natürlich habe ich nette Sachen zugeschickt bekommen, die ich jetzt in diesem Video einfach mal ausprobieren möchte. Und deswegen fangen wir einfach mal an, noch mal ganz kurz zu sagen, um was es hier genau jetzt geht. Achso, sorry, ich habe tatsächlich noch die Lautsprecher ein bisschen weiter verholt. Nicht wirklich viel, weil ich kann die auch jetzt nicht im Raum stellen, so weit, weil dann habe ich hier vorne keinen Platz mehr. Ich komme nicht mehr richtig durch die Tür durch. Der Schrank steht so wie Kacke da. Da drüben ist es auch nicht irgendwie so toll wegen dem Hund und so, weil ich habe die Lautsprecher auch auf so Absorberfüße, die wackeln irgendwie ziemlich doll. Ich weiß nicht, ob diese Füße irgendwie gut sind. Kann ich nicht genau beurteilen. Sie wirken, zumindest von der Wirkung her ist es, glaube ich, so, weil ich habe ja auch einen Holzfußboden und keinen Teppichboden. Das war schon immer sehr, ne, das ging schon sehr, wenn ich in die letzte Ecke war, das war schon sehr, sehr basslastig. Das ist auf jeden Fall ein bisschen weggekommen und dadurch, dass ich die Lautsprecher ein kleines bisschen nur weiter nach vorne geholt habe, habe ich schon einen anderen Klang. Was mich jetzt erstmal positiv beeindruckt hat, mehr oder weniger. Ob es jetzt das Optimale ist, das kann ich nicht ganz genau beurteilen. Das werde ich einfach nochmal irgendwann ein bisschen austesten. Das Blöde ist auch bei diesen Füßen, man kann nicht einfach irgendwie so hin und her rutschen, weil das ist, wie gesagt, alles irgendwie eine zappelige Angelegenheit. Da muss man einfach sich auch Zeit für nehmen und irgendwie sowas. Und boah, ich bin ja ein Mensch, der nimmt sich dafür nicht die Zeit. Das muss ich ganz ehrlich sagen. Ich werde es mit Sicherheit mal irgendwann tun. Aber was ich auf jeden Fall sagen kann, ist, durch dieses ganz kleine bisschen nach vorne rücken, leicht verändern, hat sich auf jeden Fall der Sound schon mal ein bisschen für mich hier im Stereo-Dreieck verbessert. Das gebe ich schon mal zu. So, und ansonsten gehen wir mal ganz kurz immer an die Anlage ran, dass wir einmal wissen genau, was habe ich jetzt hier vor und dann erzähle ich euch noch ein bisschen weiter und dann zeige ich euch noch ein bisschen was. So, gehen wir mal hier zum Plattenspieler. Ich habe hier den Telefunken S600 HiFi, heißt der, glaube ich, oder irgendwie so. Das habe ich mal geschenkt bekommen. Ist in sehr gutem Zustand. Habe ja eigentlich keine Mängel bisher irgendwie da feststellen können. Habe ich mal einmal beim Laden gehabt. Der hat mir da hinten neue Stecker dran gemacht. Die kann man jetzt nicht sehen. Also neue Kabel meine ich damit. Und ansonsten habe ich da nie was mitgemacht. Das Teil ist eigentlich wirklich, finde ich, eigentlich recht gut. Den kennt ihr aber auch noch irgendwoher. Ich habe euch den schon mal gezeigt.
Das ist eben halt dieses Teil hier. Darauf habe ich die Original Schurnadel, und zwar ist das die hier. Da zoome ich mal ein bisschen ran, warte mal. So, da haben wir also die Original Schur. Ich sage euch gleich nochmal ganz genau, wie die heißt. Ich habe mir mal sagen lassen, dass die Nadel recht gut ist. Also, und der Mann aus dem HiFi-Laden hat mich auch ganz erstaunt angeschaut und hat gesagt gehabt, Mensch, wo hast du die denn her? Die sieht ja noch, als wenn die aus dem Schrank kommen würde, die sieht richtig klasse aus. Hat sie irgendwie unter Mikroskop geprüft und war schwer auf begeistert. Fand ich damals richtig klasse. Und ich finde, sie klingt auch echt gut. Ja, das ist das Gerät, um das es hier geht letzten Endes. Damit werden wir einfach mal starten. Beziehungsweise das ist jetzt momentan der Stand, den wir jetzt hier haben. Dann kommen wir zu meinem Verstärkerset. So, und über dieses Gerät wollen wir das Ganze einmal testen. Meine Verstärker plus Endstufe und Vorstufe, die ich schon viele, viele Jahre benutze, hat viele Partys durchlebt und viele Raucherhöhlen durchlebt. Also im Grunde genommen und immer noch dabei, freut mich ganz besonders. Und das Ganze ist der Kenwood Basic M1 heißt der, die Endstufe. Wurde 1984 bis was weiß ich wann gebaut, in Japan natürlich. Wiegt 13 Kilo. Und was der Preis damals war, das weiß ich nicht ganz genau. Das Ganze hat noch ein Dynamic Linear Drive mit doppelter Verstärkerzüge. Ich lese euch das jetzt vor, nicht, dass ihr euch wundert. Ne? Dynamic Linear Drive mit doppelten Verstärkerzügen. Zusätzlich Dynamic Kopffreiheit von 2,8 dB an 4 Ohm. Dämpfungsfaktor 1000 bei Sigma Drive Anschluss. Da komme ich gleich nochmal dazu. Hohe Stabilität unabhängig von den Boxenimpedanz und 2x 105 Watt bei 8 Ohm Sinus, 20 Hertz, 20.000 Kilohertz, Klirrfaktor 0,005. Ich muss ganz ehrlich sagen, die Hälfte weiß ich gar nicht, um was es hier geht. Aber ist auch nicht so schlimm. So, das Ganze wird dann nochmal angesteuert über den Kenwood Basic C1, das ist der Vorverstärker. Der wurde im Jahre 87 bis Fragezeichen gebaut. Wiegt 7 Kilo, auch der Neupreis unbekannt. Ja gut, dann haben wir irgendwie eine normale High-Gain Parallelfoneingang mit automatischer Impedanz und NFB-Anpassung. Frontseite habe ich den MC und MM Umschalter. Das finde ich eigentlich ganz praktisch, dass ich beides anschalten kann. Stufenlose Lautnis, Bassregelung, okay, Klangregelung, bla bla bla. Ja, ne, hier wäre nochmal erwähnenswert im Grunde genommen das Sigma Drive. Das habe ich mittlerweile auch schon rausbekommen. Was das auch immer jetzt genau bedeutet, ist immer schwierig zu erklären für jemanden, der überhaupt keine Ahnung hat wie ich. Negative Gegenkopplung führt zu einem Teil des verstärkten Ausgangssignals mit umgekehrter Phase an den Eingang zurück. Bei richtiger Dosierung ein äußerst wirksames Verfahren zur Auslöschung der Verzerrungskomponenten. Sigma Drive Typ B erweitert die Wirksamkeit der Gegenkopplungsschleife bis an die Endstufenausgänge. Das bedeutet, dass nicht nur die zum Beispiel vom Netzteil ausgehenden Verzerrungen ausgemerzt werden, sondern selbst der Einfluss der Schutzrelais, Spulen, Lautsprecher, Wahlschalter und der Verdrahtungsimpedanzen. Ja, ne? Also ich habe es nicht angeschlossen, muss ich da einmal so sagen, weil dazu brauche ich irgendwie ein besonderes Lautsprecherkabel, was irgendwie vieradrig ist, mehr oder weniger, dass es nochmal irgendwie dann hinten nochmal extern angeschlossen wird. Habe ich jetzt nicht ausprobiert, wäre auf jeden Fall mal eine Erfahrung, das ganze Ding mal irgendwie zu machen, glaube ich, oder so, ne? So, und den habe ich jetzt auch erst vor kurzem bekommen, da habe ich mich auch sehr drüber gefreut. Das ist ein CD-Player und ein Internet FM, der Wi-Fi Internet FM Tuner, und zwar von der Firma Block aus Oldenburg, meiner Heimatstadt. Ja, der Block CD-Player wiegt echt viel, der ist echt schwer. Hatte ich gar nicht so auf dem Schirm, dass CD-Player auch so schwer sein können. Habe ich relativ wenig Angaben drüber gefunden, über den Teil. Hat aber auch durchweg eigentlich ganz gute Kritiken bekommen. Hervorragender Preistipp, hochwertige Verarbeitung, echter Netzschalter, höhenverstellbare Füße, okay, das ist nicht so ganz so dramatisch. Der Knaller ist Trios,
Also wahrscheinlich, wie gesagt, da gab es Verstärker, den Tuner und nochmal den CD-Player wahrscheinlich als Trio damals im Angebot. Der C100 spielt deutlich locker über seine Preisklasse hinaus. Mit noch besseren Laborergebnissen wäre sogar 5 Sterne drin gewesen. Der hat also jetzt 4 Sterne bekommen von 5. Also eigentlich ganz gute Testergebnisse. Und ich war auch wirklich begeistert, als ich ihn angemacht habe und eine CD eingelegt habe. Ich habe echt in dem Augenblick gedacht, scheiße, klingt das gut. Wirklich, ich habe meine schöne Pat Metheny Secret Story reingelegt und war wirklich total angetan. War auch einer der Gründe, warum ich mir gesagt habe, okay, scheiß drauf, ich kaufe mir jetzt auch mal einfach mal dieses teure In-Akustik Cinch-Kabel und schließe die beiden Gerätschaften einmal vernünftig an. Geiler CD-Player, muss ich ganz ehrlich sagen. Wiegt auch wirklich sehr viel. Ich würde sagen über 10 Kilo. Echt ein schweres Gerät. Darunter steht der Block IR100 Wi-Fi Internet FM Tuner. Auch ein sehr interessantes Gerät, weil ich natürlich über Netzwerk und irgendwie sowas oder Wi-Fi da reingehen kann und habe dann Internetradio. Leider muss ich gestehen, bin ich da nicht so ganz da durchgestiegen, wie dieses Gerät genau funktioniert, weil ich habe alles angeschlossen, Internetkabel und sowas, bekomme aber kein, irgendwie eine Störung. Es kommt irgendwie kein richtiges Internet an. Ich muss ja irgendwie den Netzwerkschlüssel eingeben, habe das irgendwie bisher noch nicht geschafft. Muss ich mich auch mal akribisch mit beschäftigen, um das mal zu machen. Könnte dann rein theoretisch Internetradio hören, was ich an sich eigentlich auch ziemlich cool finde, auch wenn ich jetzt noch gar nicht so drüber nachgedacht habe, was das Ganze eigentlich dann bedeutet. Aber ist irgendwie ein nettes Gerät auf jeden Fall. Bin ich auch mal gespannt, was das im Endeffekt kann. Aber die Mischung der Block CD mit der Kenwood-Anlage und den Lautsprechern bei mir hier zu Hause haben, finde ich, schon ein beeindruckendes Hörerlebnis hier hinterlassen. Also das war schon echt fett. So, habe hier noch einmal die Füßchen, worauf ich sie gestellt habe. Und zwar sind das Pre-Fair Isolation Feeds. Ich kann es nicht genau beurteilen, ob die jetzt besonders gut sind oder irgendwie sowas. Das sind so auf Federn gelagerte Teile. Das heißt, wenn ich jetzt hier mal so ganz kurz ein bisschen anfange zu kippeln, merkt man schon, die sind also irgendwie, gleichen die das Ganze irgendwie ziemlich gut aus. Und ich habe auf jeden Fall den Eindruck, dass sie dadurch schon irgendwie ein bisschen besser vom Fußboden entkoppeln. Habe ich jetzt bisher keinen negativen Eindruck oder irgendwie so. Kann aber auch nicht allzu viel dazu sagen. Ja, zu den Lautsprechern selber. Achtung, nochmal ein Schnitt. So, jetzt befinden wir uns hier hinterm Lautsprecher. Und zwar sind die Speaker von der Lautsprecherfirma Dynamic Acoustic. Und da kann man auch irgendwie lange googeln, findet nicht allzu viel darüber. Und zwar, das Ganze war in der Hamburger City in der Steinstraße und das ist aus Krankheitsgründen dann irgendwann geschlossen. Ich glaube, der Mann, der die damals angeboten oder verkauft gebaut hat, der ist dann leider irgendwann verstorben. Die Teile werden auch irgendwie mindestens 15 Jahre alt aufwärts sein und die sind so, der hat auf jeden Fall Originalbauteile von Dynaudio und auch nach Bauplan diese Boxen hier gebaut. Kann ich nicht allzu viel zu sagen. Es sind 3 Wegelautsprecher und es gibt da einfach auch nicht allzu viele Infos drüber, was das so ist. Sie klingen einfach, finde ich, echt klasse. So, hier nochmal in der Front, also als 3 Wegelautsprecher, Bass, die Mitten und die Höhen. Ja, ist jetzt natürlich, kann man so auch nicht allzu viel zu sagen, irgendwie so. Ne? An sich so von der Höhe her, ich glaube, haben irgendwie so 1,40 oder irgendwie sowas an Höhe, schätze ich mal grob. Und wie gesagt, Klangerlebnis für mich hier in diesem Hause definitiv ausreichend. Wenn ich es natürlich komplett aufreiße, dann fängt es natürlich irgendwann auch an zu wummern. Ne? Das funktioniert natürlich auch nicht mehr. Die sind jetzt nicht irgendwie endlos zu belasten, aber für mein Hörverständnis und so erstmal definitiv schöne Dinger.
Dazu kommt natürlich auch, dass ich die für ganz wenig Geld gekauft habe. Ich glaube, ich habe irgendwie 80 € bezahlt, das Paar. Ich glaube, da braucht man nicht lange drüber reden. Ja, liebe Leute, das war jetzt nochmal der kleine Einblick hier in meinem Wohnzimmerbereich. Vom Setup hat sich ja hier nicht allzu viel verändert. Das ist immer noch dasselbe, was ich damals auch im Video hatte. Ich habe natürlich jetzt diese Inakustikkabel dran und habe die Lautsprecher nochmal so ungefähr 20, 25 cm, vielleicht waren es auch 30, nach vorne aus den Ecken rausgeholt. War schon mal ein kleiner Erfolg, muss ich ganz ehrlich gestehen. Gut, da ist natürlich noch der CD-Player jetzt neu und dieses Internetradio, aber darum soll es letzten Endes überhaupt gar nicht gehen. Es geht ja darum, was macht der Telefunken S600, mein Plattenspieler, mit meinem Verstärker. Wie funktioniert das Ganze? Ich fand bisher immer die ganze Zeit, klingt es eigentlich ziemlich geil. So, aber nichtsdestotrotz habe ich jetzt die Gelegenheit bekommen, das einfach mal zu testen. Und das mache ich jetzt unter anderem mit diesem tollen kleinen Gerät. Das ist das DS2, die DS2 Tube Box von Project. Fiel mir gerade nicht ein. Von Project. Das würde ich ganz gerne mal austesten. Macht erstmal einen ziemlich wertigen Eindruck, das ganze Ding hier oben drauf mit den Röhren und irgendwie sowas. Bin ich echt wirklich sehr, sehr gespannt, wie das ganze Ding wohl im Verhältnis zu meinem Verstärker, der ja durchaus MM und MC umschaltbar Eingänge hat, was ich schon mal ziemlich cool finde. Nichtsdestotrotz würde ich ganz gerne mal einfach eine externe Vorstufe einfach mal ausprobieren, wie das Ganze denn wohl so im Verhältnis klingt. Dazu würde ich im Prinzip, mache ich am besten jetzt, 3 Schallplatten aussuchen. Und zwar, da seid ihr mal einfach jetzt mit bei. So, und an Schallplatten schauen wir einfach mal. Ich will ja auch ein bisschen vielseitiger sein. Mache einfach mal eine kleine Auswahl, was ich nehmen könnte. Auf jeden Fall wird als kleiner Jazz-Klassiker dabei sein John Coltrane und Johnny Hartman. Ich habe hier eine Acoustic Sound Serie von Impulse. Das dürfte klanglich auf jeden Fall interessant sein. Die nehmen wir auf jeden Fall mit. Dann als nächste Platte, wo ich auch weiß, dass sie ziemlich gut klingen wird, ist, okay, dauert doch ein bisschen länger als gedacht. Die Devon Lamar ist auf jeden Fall schon mal ziemlich super. Gregory Porter, Simon Phillips, da ist sie. Studio Live Sessions, Simon Phillips, auch diese klingt fantastisch von den Little Big Beat Studios. Auch so ein bisschen Jazz-Rock in dem Bereich. Ich habe hier eine Lonnie Listen Smith Blue Note Platte. Die ist eigentlich auch ziemlich cool. Ja, eigentlich müssen wir auch ein bisschen was Knackigeres mal noch haben. Na, was nehmen wir denn da mal? Okay, das passt irgendwie alles nicht ganz so. Ja, Pat Messini ist natürlich auch klasse, ne? So, ein bisschen drehen nochmal, so. Was könnte ich denn da mal so an? Klassiken, ne? Na gut, Piet wird sich freuen. Vogelsang. Vogelsang ist auch auf jeden Fall eine wunderschöne Testplatte. Techno ist natürlich auch ziemlich geil, ne? Ja, ist nicht so einfach, muss ich ganz ehrlich gestehen. Was wählt man aus, ne? Da, die Face natürlich auch klasse. Ich habe hier die Face nochmal noch AAA-Serie, Garage Pompös. Auch eine ziemlich geile Platte, was Klang angeht. Aldi Meola, aber jetzt bin ich immer noch eigentlich mehr Jazz orientiert, ne? Na, die ist auch ziemlich klasse. Ja, okay, Tom Morello. Scheiße. Ist nicht so leicht. Ist nicht leicht. Okay, nehme ich nochmal Porcupine Tree oder Tool. Nehmen wir Tool. Ich glaube, Tool wäre nochmal auf jeden Fall eine Platte, die klanglich auf jeden Fall hervorsticht. Ja, ich glaube, in der Richtung bleiben wir mal und dann können wir immer noch weiter schauen. Okay, die Entscheidung der Testplatten ist damit gefallen. Ich nehme 4 in Column von Tool, um einen schönen Eindruck von proggiger, rockiger Mucke zu bekommen. Dann habe ich hier eine schöne gitarrenlastige Paul Morello Sambob Platte, die auch den Ruf weg hat, eine audiophile Pressung zu sein. Zudem kommt dann als auch leider jazziger Einfluss, aber ein ruhiger, smoothiger Jazz, Garage Pompös von DeFace.
Auch in der AAA-Serie, also auch komplett analog, Recording, Mastering und Cutting. Aus dem Hause Edel, auch klanglich, auf jeden Fall eine Herausforderung. Tja, ne? Pietz Vogelsang-Tipp natürlich, passt wunderbar. Da brauchen wir nicht lange drüber reden. Ich habe hier noch Dr. Lonnie Smith Breathe von der Blue Note Reihe, auch klanglich auf jeden Fall ein Hit. Simon Phillips Studio Live Sessions von den Little Big Beat Studios, auch klanglich, finde ich, einfach ein wahnsinnig tolles Album. Und abschließend noch einmal von der Acoustic Sound Serie John Coltrane und Johnny Hartman von Impulse. Ja, es ist natürlich sehr jazzlastig, habe ich mir gerade festgestellt. Vielleicht suche ich nochmal die eine oder andere Blues-Scheibe raus, je nachdem, wie das jetzt genau vonstatten geht. Das bedeutet für mich, ich werde diese ganzen Schallplatten im Laufe der nächsten Tage bewusst hier in meinem Stereo-Dreieck, schön, dass ich da lachen muss, anhören. Ich werde meine Position aussuchen, wo ich immer dann sitzen bleibe. Anhören auf meinem Set, wie es dort drüben steht, was wir jetzt gerade gesehen haben. Wenn ich das getan habe, werde ich den DS2, die Tubebox DS2 von Project anschließen und werde alle Platten erneut mehrfach in Stereo-Dreieck hören. Ja Leute, und wenn ich das dann alles hinter mir habe mit der Phonobox, der DS2 von Project, werde ich wieder alles in den Urzustand bringen und werde diese fantastische Nadel installieren, die MP500 von Nagaoka. Und dann werde ich diesen Test nochmal nur mit dieser Nadel durchführen. Und wenn das dann soweit war, werde ich die Phonobox DS2, meine Güte, wieder anschließen und das nochmal alles zusammen hören. Und dann bin ich, glaube ich, der Meinung, dass ich mir ein Urteil bilden kann.
Your girl in your arms is wonderful, wonderful.